Was ware, wenn einer der klugsten Menschen, der gelebt hat, dir eine in sich Sache über das Glück sagen konnte. Nicht aus einem Motivationsbuch, nicht aus einem Seminar, nicht von einem Influencer auf einem weißen Sofa, sondern aus einem Leben, das wirklich gelebt hat. Vollständig, intensiv und mit einer Freude, die ansteckend war. Sein Name ist Richard Feynman. War Physiker, Nobelpreisträger, Bongospieler, Sicherheitsknacker, Zeichner, Geschichtener Saler und wie jetzt der neugierigste Mensch des 20. Jahrhunderts. Und genau das ist der Schlussel, denn Feynman hat etwas verstanden, was die meisten Menschen niemals begreifen werden, nicht weil es kompliziert ist, sondern weil es so einfach ist, dass wir es übersehen. In den nächsten 20 Minuten werde ich dir zeigen, was Feynman wirklich über Glück dachte, keine Floskel, keine Lebenshilferatschläge, sondern echte Worte, echte Geschichten und eine Haltung, die dein Leben verändern kann, wenn du bereit bist, genau hinzuhören. Bleib dabei, es lohnt sich. Richard Feynman wurde 1918 in Far Rockaway, New York, geboren. Kein besonders reicher Stadtteil, keine besonders einflussreiche Familie. Sein Vater Melville arbeitete im Uniformverkauf, seine Mutter Lucie war eine Frau mit einem tiefen Sinn für Humor. Diese beiden Dinge, eine rationale Neugier und die Fähigkeit zu lachen, gaben sie beide an ihren Sohn weiter. Doch was Feynman wirklich brachte, war nicht die Schule, nicht ein besonderer Lehrer, nicht ein Buch. Es war sein Vater. Melville Feynman war ein Mann, der verstand, wie Wissen wirklich funktioniert. Brachte Richard nie bei, was die Dinge essen. Brachte ihm bei, was die Dinge tun. Und dieser Unterschied ist größer, als die meisten Menschen erkennen werden. Es gibt eine Geschichte, die Feynman immer wieder erzählte, wenn über seine Kindheit sprach. War wie jetzt 5 oder 6 Jahre alt. Saß mit seinem Vater im Wald und ein Bohel landete auf einem Ast vor ihnen. Feynman fragte, wie der Bohel esse. Sein Vater antwortete, ich kann dir sagen, wie dieser Bohel auf Englisch ist, auf Deutsch, auf Japanisch, auf Portugiesisch, auf Chinesisch. Und nachdem ich dir einen Namen gesagt habe, weißt du immer noch absolut nichts über diesen Bohel. Dann begann sein Vater, den Bohel zu beobachten. Zeigte, wie der Bohel seinen Schnabel putzt, wie seinen Kopf neigt, wie nach Nahrung sucht, das ist Verstehen. Namen sind keine Erklärungen. Und Glück, so Feynmans tief bewurzelte Überzeugung, kommt nie davon, Etiketten zu kennen. Es kommt davon, die Wirklichkeit hinter dem Etikett zu entdecken. Schau dich einmal um. Wie viele Menschen sammeln Titel, Zertifikate, Fachbegriffe, akademische Grade, Auszeichnungen und Bezeichnungen, ohne jemals wirklich verstanden zu haben, was dahinter steckt. Wie viele Gespräche bestehen aus Namen, die hinuntergeworfen werden, ohne dass jemand wirklich weiß, was sie bedeuten. Feynman war das Gegenteil davon. Wollte immer wissen, was wirklich passiert, nicht wie es ist. Was es ist, und dieses Verlangen nach echtem Verstehen war für ihn keine intellektuelle Pflicht. Es war reine Freude. Es war, als würde jedes Mal, wenn einen Boran zur Seite zog und darunter die wahre Natur der Dinge erkannte, einen kleinen Funken Glück fühlen. Einen Funken, der nie aufhörte zu brennen. Als Feynman jung war, fiel schnell auf, dass außergewöhnlich begabt war. Löste mathematische Probleme mit einer Leichtigkeit, die seine Lehrer verbluffte. Reparierte Radios im Quartier und entwickelte dabei ein Verständnis für Elektronik, das weit über sein Alter hinausging. Studierte am MIT, dem Massachusetts Institute of Technology, einem der renommiertesten technischen Institute der Welt. Dann promovierte in Princeton. Dann kam Los Alamos, wo am Manhattan-Projekt mitarbeitete, dem Projekt zur Entwicklung der Atombombe. Das klingt wie eine Karriere, die vollständig von Leistung und Ehrgeiz angetrieben wurde. Aber das war nicht das, was Feynman selbst sagte. Erzählte oft von einer Krise, die als Hungerforscher erlebte. Hatte so hart gearbeitet, so viel gerechnet, so viel gestrieben, dass plötzlich das Gefühl verlor, warum das alles überhaupt tat. Die Basic fühlte sich nicht mehr wie Freude an, sie fühlte sich wie Pflicht an, wie ein Hobby, und das erstreckte ihn mehr als jede schwierige Gleichung, also traf eine Entscheidung. Eine Entscheidung, die für die meisten Menschen absurd klingen würde. Beschloss, Basic nur noch zum Spaß zu betreiben, nicht für Veröffentlichungen, nicht für Anerkennung, nicht Karriere zu machen. In Fact, weil es ihm Freude bereitete. Begann, Probleme zu lösen, die ihn persönlich interessierten, ohne Rücksicht darauf, ob sie für seine Karriere nützlich waren. Spielte mit Gleichungen wie ein Kind mit Bausteinen, und fast sofort passierte etwas Merkwürdiges. Begann wieder, tiefgründige Entdeckungen zu machen. Die Freude brachte die Brillanz zurück. Das ist keine Geschichte über Basic. Das ist eine Geschichte über Motivation, über die Art von innerer Energie, die Menschen antreibt, wenn sie wirklich lebendig sind. Feynman nannte es den Pleasure of finding things out. Die Freude am Entdecken.
hat sogar ein ganzes Buch diesem Thema gewidmet, eine Sammlung von Gesprachen und Essays, in denen zeigt, wie über Wissen, Neugier und Lebensfreude dachte. War überzeugt, dass echtes Glück nicht aus Erfolg kommt, nicht aus Ruhm, nicht aus Geld, sondern aus dem Prozess des Entdeckens selbst, aus dem Moment, in dem etwas Unbekanntes plötzlich verständlich wird. Aus dem Staunen, das entsteht, wenn man tief genug in eine Frage getaucht ist, zu erkennen, wie viel noch unbekannt bleibt. Der Zielzustand ist nicht das Ziel, der Weg ist der Zielzustand. Und das ist ein Satz, den Feynman niemals in dieser Form gesagt hatte, weil Klischees hasste. Aber sein Leben war der lebendige Beweis dafür. Jetzt möchte ich dir etwas über Feynmans Persönlichkeit erzählen, was viele Menschen überrascht. Dieser Nobelpreisträger, dieser Architekt moderner Physik, dieser Mann, der mit Einstein und Bohr auf genau diskutierte, spielte Bongos, ernsthaft, professionell, trat in Bars in Los Alamos auf. Sich nicht akbilder in Stripclubs in Pasadena, nicht aus irgendeinem berberflichen Grund, sondern weil ihn das Zeichnen faszinierte und lernte, wo ihm mehr konnte. Kann acte safes in Manhattan Projekt aus reinem intellektuellem Vergnügen und interlies geheimnisvolles Etel in den gelehrten Schranken, die Sicherheitsoffiziere zu beruhigen. Lernte Portugiesisch nicht weil musste, sondern weil ihn die Sprache faszinierte. Tanzte, machte Witze, erfand neue Beweismethoden in der Mathematik nur zu sehen, ob es geht. War ein Mann, der in allem, was tat, Spiel und Ernst gleichzeitig sehen konnte. Und das war kein Widerspruch für ihn, das war der Punkt. Leben bedeutet, vollständig zu leben. Feynman befleckte diese kindliche Begeisterungsfähigkeit bewusst. Ließ nie zu, dass Prestige oder gesellschaftliche Konventionen ihm sagten, was genießen durfte und was nicht. Verstand, dass Neugier kein Luxus ist, den man sich leisten kann, wenn man Zeit hat. Neugier ist die Grundlage, auf der jede Art von Glück gebaut wird. Wenn du aufhörst, dich zu wundern, hörst du auf zu watchen. Wenn du aufhörst zu watchen, hörst du auf zu leben. Das war für Feynman keine Philosophie, das war eine falsche Beobachtung. Es gibt eine Szene, die Feynman mit einem Freund erlebte. Sein Freund war Künstler. Sagte zu Feynman, dass Künstler, die schon nicht in der Blume sehen können, waren Wissenschaftler, sie auseinandernehmen und dabei zerstören. Feynman widersprach leidenschaftlich. Sagte, als Wissenschaftler sehe mehr schon nicht in einer Blume nicht weniger. Sehe die Zehen, die das Wasser aufnehmen. Sehe die Pigmente, die das Licht reflektieren und welche lange genau das Rot erzeugt, das wir wahrnehmen. Sehe die evolutionäre Geschichte, die diese Form über Millionen von Jahren geformt hat, Insekten anzulocken. Sehe, dass die schon nicht auf vielen Ebenen gleichzeitig existiert und dass jede Ebene des Verstehens eine neue Dimension des Staunens öffnet. Für Feynman war Wissen kein Feind der Schönheit. Wissen war der Weg zu tieferer Schönheit. Und dieses tiefere Staunen, diese Fähigkeit, in alltäglichen Dingen etwas Erstaunliches zu sehen, war für ihn eine der reinsten Formen von Glück. Jetzt kommen wir zu einem Punkt, den ich für den vielleicht wichtigsten Beitrag Feynmans zum Thema Glück halte. Und hat nichts mit Basic zu tun. Hat mit diesen 3 Worten zu tun. Ich weiß es nicht. In einer Welt, in der Sicherheit als starke hielt, in der Menschen Experten vorspielen müssen, in der soziale Medien uns täglich mit scheinbar allwissenden Stimmen bombardieren, war Feynman radikal anders. Sagte offen und ohne Scham, wenn etwas nicht wusste. Sagte es vor Studenten, vor Kollegen, vor laufenden Kameras. Bestand darauf, dass Unwissenheit kein Fehler ist, sondern der Anfang von Wissen. Sagte einmal sin Gemas, dass es viel besser ist, keine Antwort zu haben, als eine Antwort zu haben, an der man festhält, die aber falsch ist. Und glaubte, dass dieser Mut zur Unwissenheit nicht nur intellektueller ist, sondern auch zutiefst befreiend. Denn wer akzeptiert, dass nicht alles weiß, muss keine Energie damit verschwenden, so zu tun, als war es anders. Kann diese Energie nutzen, wirklich zu verstehen. Denk mal darüber nach, wie viel Energie du täglich damit verschwendest, einen Eindruck aufrecht zu erhalten, einen Eindruck von Kompetenz, von Sicherheit, von Kontrolle. Wie würde es sich anfühlen, wenn du ein Fatsch sagen würdest, ich weiß es nicht und das ist in Ordnung, Feynman lebte das. Und sagte, dass dieses Eingestehen der Unwissenheit ihm freier machte als jede Antwort konnte. Freiheit von der Last des Wissenmussens, Freiheit zu staunen, Freiheit wie der Anfänger zu sein. Und wer schon einmal als der Anfänger etwas Neues gelernt hat, weiß, wie lebendig sich das anfühlt. Damit verbunden war Feynmans geradezu bemerkenswerte Gleichgültigkeit gegenüber dem, was andere über ihn dachten. Das klingt nach einem Klischee, aber bei Feynman war es real und verbluffend konsequent durchgehalten. Lernte Mitgliedschaften in prestigeträchtigen wissenschaftlichen Akademien ab. Weigerte sich, an Konferenzen teilzunehmen, die für nutzlosen Selbstzweck hielt.
Kümmerte sich nicht darum, ob seine Freizeitbeschäftigungen, Bongos, Akzeichen, Safeknacken für einen Nobelpreisträger angemessen waren. Sagte sin gemas. Ich werde nicht mein Leben damit verbringen, das zu tun, was andere für richtig halten. Ich werde es damit verbringen, das zu tun, was mich wirklich interessiert. Das ist keine Arroganz. Das ist die tiefste Form der Selbstachtung. Die Erkenntnis, dass du der einzige Mensch bist, der dein Leben wirklich leben kann und dass du diese Verantwortung nicht an die Erwartungen an der Erde legieren solltest. Im Jahr 1986 erfuhr Feynman, dass sein Krebs zurückgekehrt war. Hatte bereits in dem frühen 1980 eine erste Krebserkrankung überstanden. Diesmal war die Prognose ernst. Klar war, würde nicht mehr lange leben, und wie reagierte nicht mit Bitterkeit, nicht mit Wut, nicht mit dem Versuch, so viel wie möglich nachzuholen. Lebte einfach weiter. So wie im Meer gelebt hatte, unterrichtete Notchborlesungen an der Kaltech. War Teil der Präsidentenkommission zur Untersuchung der Challenger-Katastrophe und lieferte eine legendare Demonstration. Bei der ein Stück des Ringmaterials in sein Glas Wasser tauschte und damit in einer einzigen Minute das Kernproblem erklärte, was Monate bürokratischer Berichte zuvor nicht geschafft hatten. Reiste nach Japan, las, schrieb, freute sich über kleine Dinge und sagte in einem seiner letzten Interviews, dass keine Angst vor dem Tod habe. Sagte, wenn entschlafen wurde und nie mehr aufwachen würde, dann würde das nicht vermissen, weil dann nicht mehr da war, es zu vermissen. Diese Haltung, das vollständige Akzeptieren des eigenen Endes ohne Drama und ohne Verleugnung, erlaubte ihm, jeden Tag mit einer Intensität zu leben, die meisten Menschen sich nicht einmal vorstellen können. Am 15 Februar 1988 starb Richard Feynman in Los Angeles im Alter von 69 Jahren. Auf seiner Tafel an der Kaltech, die kurz vor seinem Tod beschrieben hatte, standen in sich Satz. Auf Englisch, what I cannot create, I do not understand. Was ich nicht erschaffen kann, verstehe ich nicht. Dieser Satz ist seine letzte Lektion über Glück, nicht Wissen als Ziel, sondern Verstehen als Weg, nicht Ankunft, sondern Reise. Nicht Antworten, sondern bessere Fragen. Was bedeutet das für uns? Es bedeutet, dass Glück keine Sache ist, die man irgendwann erreicht. Es ist eine Haltung, mit der man sich täglich dem Leben zuwendet. Feynman war nicht glücklich, weil berühmt war. War nicht glücklich, weil klug war. War glücklich, weil neugierig war, weil bereit war, nichts zu wissen. Weil Freude im Prozess fand und nicht im Resultat. Weil seine eigene Stimme über die Stimmen anderer stellte. Weil die Schönheit in den Dingen sah, die andere für selbstverständlich hielten. Und weil das Leben als das größte Experiment betrachtete, an dem jemals teilnehmen durfte. Wenn du nur eine einzige Sache aus diesem Video mitnimmst, dann lass es diese sein, fragt die Cheute. Wann habe ich zuletzt etwas aus reiner Neugier getan, ohne zu wissen, wozu es gut sein wird? Wann habe ich zuletzt im Fatsching geschaut, ohne sofort einen Namen, eine Kategorie oder einen Nutzen dran zu hängen? Wann habe ich zuletzt gesagt, ich weiß es nicht und mich darüber gefreut? Feynman hat uns gezeigt, dass Glück keine Frage der Umstände ist. Es ist eine Frage der Aufmerksamkeit. Und die Aufmerksamkeit kannst du jederzeit jetzt gleich neu ausrichten. Wenn dir dieses Video gefallen hat, lass einen Kommentar da. Was hat dich am meisten zum Nachdenken gebracht? Ich freue mich auf den Austausch. Bis zum nächsten Mal.